Ja gut, Namnalasalz bei 20 Years on MTV, Folge 18 der vierten Staffel, das Jahr 98. Genau, das Jahr, in dem Deutschland nicht Weltmeister wurde, sondern Frankreich, 3-0 gegen Brasilien im Endspiel. Das Jahr aber auch, in dem Bill Clinton seiner Praktikantin aufs Kleid gewichst hat. Und das Jahr, in dem die Ära Kohl vorbei war. Ja, im September war es dann soweit. Und beginnen wollen wir mit Musik von Madonna. Die könnte ja eigentlich jedes Jahr gespielt werden bei 20 Years on MTV. Außer vielleicht in den Jahren 94 bis 98. Da hat sie so eine kleine Pause gemacht. Es kam nur der Evita-Film da raus. Aber 98 schließlich erschien Ray of Light, ein Spitzenalbum, produziert von William Orbit. Und The Power of Goodbye war eine der Singles raus. Das waren die Cardigans. Bekannt wurden sie ja 97, als sie auf dem Romeo und Juliet Soundtrack waren mit Love Fool. 98 schließlich erschien ein Album, das sehr düster war, aber auch wahnsinnig toll. Gran Turismo. Kommerziell ein bisschen gefloppt, aber mit dieser Single noch ein bisschen was rausgerissen. Eine Platte für Liebhaber sozusagen. Jetzt gibt's eine kleine Pause und danach etliche mehr Kracher und so weiter und so fort aus dem Jahr 98. Das war Wyclef Jean mit Gone Till November von seinem ersten Soloalbum The Carnival. Jetzt geht's weiter mit Savage Garden. Zwei Jungs aus Australien, die, wenn man sie anguckt, glatt als Boyband durchgehen könnten. Sie gucken, als könnten sie kein Wässerchen trüben. Aber ganz im Gegensatz zu Boybands können sie ihre Songs selbst schreiben und, holla, auch Instrumente bedienen. Und das hat ihnen etliche Hits beschert. Eine davon im Jahre 98, Truly, Madly, Deeply. Hier sind Savage Garden, die schon nicht mehr unter uns weilen, weil 2001 war Schluss. Das aber noch ein Lied aus ihrer aktiven Zeit. Logisch, eigentlich. Das waren Smashing Pumpkins mit Ava Adore von ihrem Album Adore. Das war ihr vorletztes. 2000 haben sie sich aufgelöst nach einer viel umjubelten Abschiedstournee und dem Album Machina, The Machines of God. Jetzt geht's weiter mit Depeche Mode. Ja, eigentlich kann man die ja auch jedes Jahr spielen bei 20 Years on MTV. 98 erschien eine Singles Collection von ihnen. Ihr wisst, die erste, 81 bis 85, kam ja schon nach 4 Jahren Bandgeschichte raus. Und dann ist aber nochmal 12 Jahre gedauert, bis der Rest zusammengefasst wurde. Und wenn ich mich nicht irre, lief der Song, der jetzt kommt, noch nie bei 20 Years on MTV. Höchste Zeit, hier sind Depeche Mode, Only When I Lose Myself. Dir ne Welt aus Druck und Schein.
doch es wird keine andere sein. Wann kommt die Flut, wann kommt die Wahrheit? Wann kommt die Flut, wann gebe ich die Erlösung? Wann kommt die Flut, wann gebe ich die Fort in ein anderes großes Leben? Wann kommt die Flut, wann kommt die Wahrheit? Wann kommt die Flut, wann gebe ich die Erlösung? Wann kommt die Flut, wann gebe ich die Fort in ein anderes großes Leben? Und du rufst in die Welt, dass sie dir nicht mehr gefällt. Du willst ne schöne Welt erleben, doch es wird keine andere geben. Wann kommt die Flut, wann kommt die Welt? Wann kommt die Flut, wann gebe ich die Welt? Wann kommt die Flut, wann gebe ich die Fort in ein anderes großes Leben? Wann kommt die Flut, wann kommt die Wahrheit? Wann kommt die Flut, wann gebe ich die Welt? Wann kommt die Flut, wann gebe ich die Fort in ein anderes? Das war Joachim Witt zusammen mit Peter Heppner und Die Flut. Und der Song markierte ja auch eigentlich das Comeback des Jahres. Ne? Neue Deutsche Welle, Joachim Witt, einer der Superstars. Dann ein kleiner Absturz. Und dann kam diese Single raus und das Album dazu. Bayreuth 1 verkaufte sich auch über 700.000 Mal. Er war also wieder dick im Geschäft. Jetzt geht's weiter mit U2. Der erschien im Jahre 98 eine Singles Best of 1980 to 1990. Und promoted wurde das Ganze mit einem Song, der schon mal B-Seite auf Where the Streets Have No Name war, nämlich The Sweetest Thing. Ist also gar nicht so neu. Allerdings wurde so ein bisschen dran rumgeschraubt und das Ganze hieß dann Single Mix und klang so. Von dir niemals genug, du bist in jedem Atemzug. Alles dreht sich nur um dich, warum ausgerechnet ich? Zähl die Stunden, die Sekunden, doch die Zeit scheint still zu stehen. Hab mich geschunden, gewunden, lass mich gehen. Was willst du noch? Willst du meine Tage zählen? Warum musst du um mich mit meiner Sehnsucht quälen? Deine Hölle brennt in mir, du bist mein Überlebenselixier. Ich bin zerrissen.
Die Sendung endet traurig. Das war Falco mit Out of the Dark, Into the Light. 6. Februar 98, ein tödlicher Autounfall in seiner Wahlheimat Domrep, der bis heute nicht so wirklich aufgeklärt ist. Man weiß nicht, war es Selbstmord, war es wirklich ein Unglück? Die Textzeile Out of the Dark, Into the Light könnte darauf schließen lassen, dass Falco seinen Tod geplant hat. Aber wir werden es nie erfahren. Dieser Song jedenfalls posthum einer seiner größten Hits. Und das war's mit 20 Years on MTV, Folge 18 der vierten Staffel, das Jahr 98. Recht herzlichen Dank für die Aufmerksamkeit. Auf Wiedersehen.